Da drin ist ein ganz besonderes Tier, ein ganz besonders besonderes. Siehst du ja? Er ist unheimlich süß. Hat er schon einen Namen? Flöckchen, die großen Abenteuer des kleinen weißen Gorillas. Diese Neuigkeit dürfte jung und alt gleichermaßen begeistern. Morgen wird in den Zoo von Barcelona der vermutlich einzige weiße Gorilla der Welt einziehen. Papa, was macht denn ein Eisbär in unserem Gehege? Bein Bauch oder das Große, Bruder. Das ist kein Eisbär. Er ist ein Gorilla, genau wie wir. Hier, Banane? Ich hab abscheue Bananen. Pass ja auf, dass ich dich nie wieder in der Nähe meiner Tochter erfische. Hoffnungslos, da hilft höchstens ein Wunder. Klar würde ich mich gerne in einen Panther verwandeln lassen, aber wie sollen wir jemals neben da hinkommen? Ich hab es satt an, das zu sein, verstehst du? Ich... ...wär lieber ein ganz normaler Gorilla. Es wird funktionieren, es muss einfach, es ist meine letzte Chance. Wenn du gehst, dann wird das womöglich eine Reise ohne Wiederkehr. Das muss ich riskieren. Halt, warte! Er lebe mit Flöckchen... ...und seinem treuen Freund... Was soll das? Was fällt Ihnen ein? ...das spannendste Abenteuer... Du musst weg hier! ...ihres Lebens. Schneefläckchen hat niemanden außer mir. Ich muss was tun. Wir müssen zur Hexe! Dieser Verrückte mit dem Lieferwagen ist direkt hinter uns. Gerade hier! Du weißt nicht mal, ob es funktioniert. Also brauche ich sein Herz. Denn nur etwas so einzigartiges kann den Fluch aufheben. Flöckchen! Sei locker und genieß die Reise. Demnächst in eurem Kino.